Verschlumpfte Geschichten Die Wetterschlumpfmaschine Die ganze Nacht über hat Handy eine neue Maschine entwickelt. Am Morgen kann er sein Glück kaum glauben. Er stellt den Zeiger der Maschine auf Sonne. Der Spiegelschlumpf. Zack! Ein Blitz zuckt vom Himmel und erfasst den Spiegel. Das Geräusch dabei ist ohrenbetäubend und ein sonderbarer Geruch liegt plötzlich in der Luft.